ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Unser Herr, du umfassest alle Dinge mit Barmherzigkeit und Wissen. Vergib darum denen, die bereuen und deinem Wege folgen, und bewahre sie vor der Strafe der Hölle. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Unser Herr, lasse sie eintreten in die Gärten der Ewigkeit, die du ihnen verheißen hast, wie auch jene ihrer Väter und ihrer Frauen und ihrer Kinder, die rechtschaffen sind. Gewiss, du bist der Allmächtige, der Allweise. وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ وَمَن تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Und bewahre sie vor Übel, denn wenn du vor Übel bewahrst, an jenem Tage, ihm hast du wahrlich Barmherzigkeit bewiesen. Und das ist die höchste Glückseligkeit.